Servus, ich bin der Joe. Ich bin Schweißer bei der Firma Netsch. Wir fertigen alle Schweißkonstruktionen von klein bis groß. Dazu haben wir 3 Schweißanlagen, eine Roboterzelle, 10 Handschweißarbeitsplätze und seit kurzem auch eine eigene Beizanlage. Zusammen mit meinen Kollegen verfügen wir über alle Schweißerprüfungen, um sämtliche Projektgeschäfte bedienen zu können. Und im Jahr verarbeiten wir ungefähr 1500 Kilo an Schweißzusatz.